Hallo zusammen! Heute werde ich euch etwas über Scandium erzählen. Es ist ein Seltenerdelement, das in der Gruppe 3 des Periodensystems der Elemente zu finden ist. Die Häufigkeit von Scandium in der Erdkruste beträgt etwa 10 Gramm pro Tonne. Die reichsten Scandium-Vorkommen befinden sich in Norwegen und Madagaskar. Scandium hat ein silbriges Aussehen mit einer gelblichen Tönung aufgrund der Scandiumoxidschicht, die das Metall bedeckt. Scandium ist aufgrund seiner Seltenheit und hohen chemischen Reaktivität sehr teuer. Dieses Stück Scandium, das 1,3 Gramm wiegt, war etwa $40 wert. Seine Dichte beträgt etwa 3 Gramm pro Kubikzentimeter. Das sind nur 10% mehr als bei Aluminium. Aber der Schmelzpunkt von Scandium ist viel höher, etwa 3-mal so hoch wie der von Aluminium. Interessant ist, dass die Scandiumspäne ein sehr interessantes Geräusch machen, wenn das Gefäß geschüttelt wird. Es klingelt ganz schön. Ich nehme an, das liegt an der Leichtigkeit und Härte des Scandiums. Scandium ähnelt in seinen chemischen Eigenschaften dem Aluminium und den Lanthaniden. Scandiumspäne brennen gut an der Luft. Wenn Scandium brennt, erzeugt es dieses interessante Quietschgeräusch. Durch die Hitze der Reaktion schmilzt das entstandene Scandiumoxid und bildet eine Kugel. Wenn Scandium an einer Feile gerieben wird, entzündet sich das Scandiumpulver nicht an der Luft. Scandium reagiert gut mit Säuren, wie Salzsäure. Bei dieser Reaktion entsteht Scandiumchlorid. Scandium hat in den meisten Verbindungen eine Oxidationsstufe von +3. Neben Säuren kann Scandium auch mit Alkalien reagieren und dabei Skandate, komplexe Scandiumverbindungen bilden. Scandium ähnelt dem Aluminium in seiner amphotären Eigenschaft, das heißt seiner Fähigkeit, mit Säuren und Laugen zu reagieren. Scandium wird heute vielseitig eingesetzt. Es wird als Legierungsmittel in Aluminiumlegierungen verwendet. Schon der Zusatz von 0,4% Scandium erhöht die Festigkeit der Legierung um 30%. Diese Legierung wird zur Herstellung hochpreisiger Fahrräder verwendet. Scandiumjodid wird Quecksilbergaslampen zugesetzt, um sehr realistische künstliche Lichtquellen zu erzeugen, die dem Sonnenlicht nahe kommen. Scandiumhydrid und Deuterid werden als hervorragende Neutronenmoderatoren in der Atomindustrie eingesetzt. Scandiumverbindungen werden auch zur Herstellung von Leuchtstoffen in der Mikroelektronik und bei der Herstellung von Solarzellen verwendet. Jetzt weißt du ein bisschen mehr über ein anderes Element. Wenn du diese Reise der Elemente fortsetzen möchtest, dann gib diesem Video ein Like und abonniere meinen Kanal, um noch viel mehr neue und interessante Dinge zu sehen.